Vaterunser. Ich hasse sie so sehr. Ich hasse sie so sehr. Der du bist im Himmel. Es gibt keinen Gott, nur den Führer. Geheiligt werde dein Name, dein Reich komme. Vater, ich kann nicht mehr beten. Rom? Worüber sprichst du? Ich spreche über das Glück, das ich habe, dass ich zum Vatikan darf. Tröseln Sie hier nicht rum, steigen Sie ein. Heil Hitler! Das war genial, weil ich nämlich gern allein bin. Herr, was soll ich machen? Es ist die Pflicht eines Christen, alle Menschen zu lieben. Und zu allen Menschen gehören auch die Juden.